League. Mein Name ist Alessio und willkommen auf dem Kanal Italian. Ich freue mich, dass ihr wieder eingeschaltet habt. Wir gehen gerade weiter und spielen wieder heute die Folge Wettkampf. Es geht an die Buletten. Wir versuchen, wieder so hoch mit der Liga zu kommen wie möglich. Ich hoffe, euch hat die letzte Folge gefallen, und wie findet ihr eigentlich das System, dass wir eigentlich jetzt so eben eine Folge Schneefrei Körbe oder eben Rocket Labs und eine Folge Wettkampf, wie findet ihr das? Eben, wie gesagt, die Woche kommt noch, heute ist, ich muss überlegen, was heute kommt, heute ist Freitag, nein, heute ist Mittwoch, die Folge ist für Freitag, heute kommt, glaube ich, noch eine Folge Rocket League, genau. Spielen wir jetzt 3 gegen 3. Dann habe ich nicht so gute Erfahrungen bis jetzt. Wir haben bis jetzt im 3, also Private, natürlich immer verloren. 3 gegen 3. Jetzt mal schauen. Oh. Oh, es scheint so Flüger Family zu sein. Ah, ganz knapp. Nein. Gerade der andere blockiert, ist mir egal. Das wäre es, wenn man so faul hätte, dann das wäre obergeilste noch. Schau, ich bin mir gerade ein bisschen angespannt, ein bisschen konzentriert. Kann niemand anderes, also ich zurück. Oh. Nein! Jetzt bin ich leider nur gehüpft, jetzt hätte ich den Ball noch bekommen. Oh, das Arschloch. Ah, nochmal Parade. Kommt aber nicht. Oh shit, und das ist gefährlich. Das ist ein gefährlicher Ball. Ah, Ball nochmal gut auf die Seite gesetzt. Bekommt aber auch keinen Freigeschlag als Punkt. Bin ich hier hinten. Zu der anderen vorne sind. Nein, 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 nein. Ja. Boah. Der andere hat nur mich getroffen. Hier hinten. Oh, jetzt vielleicht Vorlage mal. Und was für ein Glücksgoal. Hey, gerade noch mit der Spitze. Guter Pass. Und mit der Spitze. Da habe ich jetzt knapp schreiben. Geht hier. Oh, jetzt wo ist der dritte? Wo ist der dritte? Muss man vorne spielen. Ball zu mir und der Ball nochmal ganz weit vorne. Oh, und der andere. Kommt noch ein guter Ball. Geht zu vorne führen. Ah, und da schießt der andere noch das Goal. 1:1, also nach 2 Minuten 32 aber noch zu spielen. Ich weiß nicht, was da passiert ist. Ah, wir können. Da sind wir alle drei nicht da gewesen. Oh, und das macht er aber ganz schlecht jetzt. Gut, zurück. Oh, das ist auch wieder ganz gefährlich gewesen. Oh, Innenpfosten. Aber jetzt zurücklaufen. Oh shit. Langsam. Ah, und der knallt er mich noch ab da. Scheiß Bücken. Mal zurück. Oh Mann. Jetzt fährt er mich. Ich bin jetzt kurz hinten. Oh, und das ist ganz völlig mal. Oh, und das ist ganz gut gemacht vom Mitspieler. Sorry, sorry, sorry. Sonst schimpfen wir uns gegenseitig. Das finde ich im 3 gegen 3 System so schlimm. So, warte mal, schnell zurück. Oh, und gerade ein paar, dass der Ball nicht zu uns überkommt. Also immer noch ihre Hälfte. Das berührt der Ball nicht. Der Ball wird nochmal weit über zu ihnen. Und das ist ein genialer Pass, wäre das gewesen? Oh nein. Und jetzt vielleicht das. Nein! Und jawohl! So, also wir Kinder. Oh nein, der andere geht auch nicht. Oh nein, oh nein! Oh nein! Und sofort hinter. Das wird gefährlich. Das wird gefährlich. Das wird gefährlich. Das wird gefährlich. Oh shit, um was für eine Parade. Und der Ball nochmal rausschlagen. Vielleicht geht er sogar noch rein. Ah nein, wir gönnen das erste Spiel mit 2:1 und das ist alles. Hey, komm, ich verlängere ihn nochmal. Das wäre doch damals, wenn wir jetzt noch verlängern, dann wäre noch ein Goalie. Und ich bin sogar Erster. Das ist unser Move da. 45 Autoberührungen, 3 Mittelfeldpass. Das ist gut. Wir gewinnen das erste Spiel mit 2:1. Wir sehen uns im nächsten. Bis nachher und ciao. Wir kommen gerade in die zweite Spiel, ist schon gegangen. Wir spielen in einem 2 gegen 2 mit einem Veteran zusammen. Nein, mit einem Semi-Profi zusammen, mit einem Profi und einem Veteran. Hei, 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 das wird gefährlich. Oh, das kann gefährlich werden. Das kann gefährlich werden gegen Wett. Der andere schifft mich und ich recht gut finde, da habe ich auch noch gut pariert. Geht er, geht er nicht? Er geht nicht. Er geht einfach nicht. Was macht er? Ah, jetzt habe ich einen Teammate, der Semi-Profi ist, nur weil er so oft gespielt hat. Er muss gehen. Das macht er einigermaßen noch gut. Ja, wenigstens. Oh nein. Das ist so ein widerlicher Ball, ich glaub's nicht. Jetzt haben wir verlieren das Spiel. Muss wir schaffen wieder so eine geile Cap. Was machst du? Das kann ich mittlerweile besser. Mit der Luft, das ist gefährlich. Das ist gefährlich. Geh zurück, geh zurück, geh zurück. Mein Teammate ist nicht. Was zum Teufel macht der? Ah. Er geht führen. Jetzt hat er Verteidiger, aber ich bin verloren. Okay. Alles klar. Jetzt komm, komm! Und er klaut mir den Ball, weißt du? Als ob er. Ich sage jetzt mal nicht dazu, weil das ist wirklich mein Fehler, ich habe es gesehen. So. Ich muss schauen, der Ball nicht fliegt. Nein! Oh mein Gott. Was für eine Parade ist das bitte gewesen? So, das ist meine Parade jetzt. Und der läuft einfach, der hat keine Ahnung, wie der Ball kommt, aber er fährt einfach. Und das ist einfach ein Glücksball gewesen. Der Ball müsste jetzt in die Mitte kommen. Kommt er aber nicht. Fährt langsam zurück. Fokussiert aber auf den Ball. Der kommt so. Ja. Oh, und das ist gefährlich geworden. Oh shit. Wie ich ihn angenommen habe, keine Ahnung, frage mich nicht. Nein! Und er verlängert ihn nochmal! Wir sind noch nicht mehr so schlecht! Oh, okay. Muss ich wieder. Jetzt nochmal ankommen. Nein, nicht mal ankommen, komm! Komm doch! Komm jetzt nochmal! Jawohl! Komm nochmal! Come on, come on, come on! Sehr viel. Aha. Ja. No! Nein, das wär's gewesen! Der Doppelschlag! Nein, und der fährt drüber, gerade umkehren. Beschiss! Komm, komm, komm! Lauf, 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 fahr, fahr, fahr! Nein, und das ist ein Doppel, das ist einfach ein Doppel! Ja, ich seh's, ich seh's. Ja, was für ein Paar, bist doch ruhig. Ganz ehrlich. Ja, jetzt schaffen wir es nicht mehr früher als zweite Spiel ein bisschen kommentarlos. Obwohl, nein! Ja, nicht mal nochmal. Nein! Ah, schade, schade, schade. Und wir gehen mal Liga aber wir sind jetzt in Liga 1, leider schade. Im Doppel. Wir haben eigentlich noch recht gut gespielt, haben gesehen. Bin besser gewesen als der andere, egal. Das war mal mit der ersten Folge, also zweite Partie. Wir sehen uns wieder zum Freitag, Sonntag. Sonntag kommt die letzte Folge für eine Woche wieder. Dann gibt es eine Woche wieder Pause, dann kommen wieder Vlogs. Freut euch drauf. Wir sehen uns beim nächsten Mal bei Rocket League. Bis zum nächsten Mal und ciao zusammen.